Hi everyone, welcome to day 2 of my challenge. Yesterday the heat in Vienna was absolutely insane. The image shows the Hietzing metro station of the U4 line. There is actually a pretty cool wordplay here, because in German die Hitze literally means the heat. Before we jump into our presentation, I want to take a moment to boost out vocabulary with some heat-related German words. Let's get into it. Nominative, die Hitze. Die Hitze ist dieses Jahr unerträglich. Akkusativ, die Hitze. Ich kann die Hitze nicht ertragen. Dativ, der Hitze. Viele Menschen leiden unter der Hitze. Genitiv, der Hitze. Die Folgen der Hitze sind gefährlich. Es ist drückend heiß. Use this phrase when there is thick, heavy, and it feels hard to breathe because of the high humidity and intense heat. Ich schwitze wie ein Affe. A very common, casual, and funny German idiom used when you are sweating profusely due to extreme weather or hard work. Die Affenhitze, a popular slang word in German and Austria, is describe an unbearable, incredibly intense summer heat wave. And few words about the origin of this expression. The phrase originated in Berlin at the end of the 19th century. In 1892, a new monkey house opened at the Berlin Zoo. Due to the specific requirements for housing tropical animals, an extremely high temperature and humidity were always maintained in this enclosure. Zoo visitors began referring to any intense heat outdoors as heat, like in the monkey house, which over time was shortened to a single word, Affenhitze. Considering this crazy heat wave, it only makes sense to dedicate today's presentation to the sea. Let's dive into it. Guten Tag zusammen. Aufgrund der aktuellen Affenhitze hier in Wien habe ich mich heute für das Thema eine Reise, die ich unternommen habe, entschieden. Ich möchte über eine Reise sprechen, die ich letzten Sommer unternommen habe. Mein Ziel war Italien, genauer gesagt die wunderschöne Stadt Venedig. Ich bin in Juli für eine Woche dorthin gereist, weil ich mich schon immer sehr für Kunst, Kultur und einzigartige Architektur interessiere. Das Land hat mich absolut begeistert, die Menschen dort sind unglaublich offen, gastfreundlich und gelassen, was mir sofort ein Urlaubsgefühl gegeben hat. Während unseres Aufenthalts haben wir nicht direkt im Zentrum gewohnt, sondern auf einer ruhigen Nachbarinsel. Von unserem Hotel aus hatten wir einen atemberaubenden Blick auf den berühmten Markusdom, den San Marco Dom. Das war einfach fantastisch, denn die Reise war nicht nur erholsam, sondern ich konnte auch jeden Abend den Sonnenuntergang über der Lagune genießen. Was die Sehenswürdigkeiten betrifft, so war die Stadt selbst ein absolutes Highlight. Venedig hat historisch so viel zu bieten, dass man sich entweder für eine klassische Gondelfahrt entscheiden oder die engen Gassen zu Fuß erkunden kann. Ich habe mich für beides entschieden, die Architektur ist einfach beeindruckend. Außerdem habe ich mit dem Dogenpalast besucht, um die berühmten Gemälde und die Geschichte der Republik Venedig live zu erleben. Meine persönliche Meinung zu dieser Reise ist durchweg positiv. Obwohl es im Juli wegen der extremen Hitzeperiode sehr heiß war, war die Kombination aus Kultur, fantastischen Messen und der mediterranen Atmosphäre perfekt. Ich kann diese Reise wirklich jedem empfehlen, der Kunstgeschichte und gutes Essen liebt. Das war ein unvergessliches Erlebnis für mich. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Haben Sie noch Fragen dazu? In the second part of the presentation, we need to prepare a few questions for the second participant, and the first participant will answer them. To practice our grammar, the answers will be structured using dual-part connectors, zweiteilige Connector.
Wir sind nach Venedig gereist und wie haben Sie sich zwischen den Inseln fortbewegt? Wir sind mit dem Zug angereist. Vor Ort war es sehr praktisch, denn man kann die Lagune sowohl mit traditionellen Vaporetti, Wasserbussen als auch mit Wassertaxis flexibel erkunden. Venedig gilt oft als sehr teuer. Wie waren Ihre Erfahrungen mit den Preisen dort? Das stimmt teilweise, das Essen direkt am Markusplatz ist zwar extrem teuer, aber in den kleineren Gassen abseits des Zentrums kann man sehr günstig und lecker essen. Venedig leidet ja stark unter Massentourismus. Hat Sie das während Ihres Aufenthalts gestört? Da wir auf eine Nachbarinsel gewohnt haben, hatten wir weder Lärm noch Stress mit den großen Touristengruppen am Abend, sodass wir die Stadt in Ruhe genießen können. Thank you for your attention, wishing you a cool evening and of course some cooler weather. May the coolness be with you. See you tomorrow.